Wenn man plötzlich mit einem Random-Mate zockt. Viel Spaß. Alter, das funktioniert ja richtig gut bei uns. Ja, hätte ich nicht gedacht, dass wir beide so gut zusammenspielen. Yes! Alter, jetzt sind wir richtig im Flow. Soll ich dich adden, Bro? Bro, du musst mich adden. Wir dürfen jetzt nicht aufhören. Let's go. Was für ein Spiel. GG, Bro. Das hat Überbock gemacht. Ich muss jetzt nur leider ins Bett. Lass uns doch morgen weiterzocken. Safe. Schreib mir dann einfach. Ich werde da sein. Ich werde da sein.